Finesse Rigs in einer Minute, das Texas Rig. Das Texas Rig ähnelt sehr dem gestern vorgestellten Carolina Rig, aber das Budded Blei mit der Perle ist direkt vor dem Haken. Somit hat der Köder ein bisschen Spiel und ist nicht ganz starr am Bleikopf wie beim normalen Jiggen. Und dieses Blei klackt jedes Mal auf diese Perle drauf, wenn wir den Köder anjiggen. Besonders Barsche finden das sehr cool. Ich halte es mal direkt vors Mikrofon. Und da habt ihr es auf jeden Fall klacken gehört. Das ist ein absoluter Barschkiller. Jede Jahreszeit müsst ihr mal ausprobieren.